Ausgangspunkt unserer vielversprechenden Reise nach Jordanien ist der Flughafen Frankfurt am Main, denn nur von hier aus bietet die Fluggesellschaft Royal Jordanian, deren Maschine schon in Richtung Startbahn unterwegs ist, Direktflüge in unser Zielland an. Vor uns liegt nun ein gut 5-stündiger Flug, der zunächst über die Balkanstaaten führt und nach der Überquerung des westlichen Mittelmeers die arabische Halbinsel und schließlich die Hauptstadt Jordaniens, Amman, erreicht. Das Königreich Jordanien grenzt an insgesamt 5 Staaten, nämlich an Israel inklusive Westjordanland im Westen, Syrien im Norden, Irak im Nordosten, Saudi-Arabien im Südosten und schließlich über eine gemeinsame Seegrenze im Roten Meer auch an Ägypten im Südwesten. Nach unserer Ankunft in Amman quartieren wir uns erst einmal in unserem nordwestlich des Stadtzentrums gelegenen Hotel ein, von wo aus wir an unserem ersten Ausflugstag zunächst die ca. 40 Kilometer weiter nördlich gelegene Stadt Jerash, das antike Gerasa, ansteuern. Für unsere kleine 12-köpfige Reisegruppe steht uns ein bequemer Reisebus, ein freundlicher Fahrer und ein überaus kompetenter Führer mit informationsreichen Erklärungen zur Verfügung. Die Fahrt in Richtung Norden führt zunächst durch das Stadtgebiet der jordanischen Hauptstadt und anschließend abwechslungsreich und kurzweilig durch die hügelige Landschaft. Nun haben wir die Stadt Jerash erreicht, an dessen Rand sich Gerasa, eine der größten und am besten erhaltenen spätantiken Städte des Nahen Ostens, befindet. Unser Rundgang durch die anfangs des 20. Jahrhunderts wiederentdeckte und Stück für Stück freigelegte Stadt beginnt am Hadriansbogen und setzt sich zunächst bis zum Hippodrom fort. Der imposante Triumphbogen zu Ehren des Kaisers Hadrian belegt eindrucksvoll, dass die Stadt ihre Blütezeit im 2. Jahrhundert unter den Römern erlebte, wobei ihre Besiedlungsgeschichte bis ins 6. Jahrtausend vor Christus zurückreicht. Bedeutet nicht, dass die Römer hergekommen sind und haben komplett von Anfang an gebaut. Nein, die Römer haben alle Städte von wem eingenommen? Vom Griechen. Das Hippodrom befindet sich ebenso wie der Hadriansbogen noch außerhalb der ursprünglichen Stadtbegrenzung und diente als Veranstaltungsort für die berühmten Wagenrennen. Von hier aus erreicht man mit einem etwas längeren Fußweg zunächst den ursprünglichen Stadteingang, das Südtor, von wo aus uns der Weg weiter zum ovalen Forum und zu dem auf einem Hügel gelegenen Zeustempel führt. Unmittelbar nebenan stößt man auf das Südtheater. Das Südtor markiert die ursprüngliche Stadtgrenze und wurde in die später errichtete Stadtmauer integriert. Danach führt ein von schöner Bausubstanz flankierter Weg in das ehemalige Stadtzentrum. Dieses wird von dem riesigen ovalen Forum dominiert, welches die 2 Hauptachsen der antiken Stadt geschickt miteinander verband. Nach einem kurzen Anstieg gelangt man zum Zeustempel, der auf die hellenistische Phase der Stadt zurückgeht und von 15 Meter hohen Säulen mit korinthischen Kapitellen dominiert wird. Von hier aus eröffnet sich ein eindrucksvoller Blick auf das ovale Forum. Zu rechter Hand des Zeustempels erkennt man bereits die Rundung des Südtheaters. Das 76 Meter breite Bauwerk bot Sitzplätze für über 1200 Zuschauer. Dass das Theater auch heute noch als beliebter Veranstaltungsort dient, liegt an den hervorragenden akustischen Eigenschaften, wie unser Führer eindrucksvoll demonstriert. Habt ihr was bemerkt? Ich habe gar nicht laut gesprochen. Okay, ich habe gar nicht laut gesprochen. Das ist meine gleiche Höhenstimme. Vom Südtheater geht es nun durch das weitläufige Gelände hinauf zum sogenannten Dreikirchenkomplex. Danach passieren wir den Artemistempel und steigen hinab zur Säulenstraße Cardo Maximus.
Zunächst erreichen wir die 3 aneinander gebauten Kirchen aus dem 6. Jahrhundert, von denen die nördlichste, eine dreischiffige Basilika, vor allem wegen der gut erhaltenen Bodenmosaike bemerkenswert ist. Danach durchschreiten wir eine aus ursprünglich 22 Säulen bestehende Kolonnadenreihe und nähern uns dem Tempel der wichtigsten Stadtgottheit Artemis. Über eine breite Treppe geht es anschließend durch das Propyläentor hinab in Richtung der Säulenstraße Cardo Maximus, die zu den am besten erhaltenen Straßen dieser Art im Nahen Osten zählt. Am Rande der Prachtstraße befindet sich das Nymphaeum, eine monumentale Brunnenanlage, die Ende des 2. Jahrhunderts den wachsenden Wasserbedarf sicherstellen sollte. Diagonal verlegte Pflastersteine sorgten auf dem Cardo Maximus dafür, dass die Wagenräder nicht in die Fugen gerieten. Die Säulenstraße führt nun auf direktem Weg zurück zum ovalen Forum, wonach wir auf weitgehend identischer Strecke zum Ausgangspunkt unserer Besichtigungstour zurückkehren. Danach machen wir uns wiederum auf dem Rückweg in Richtung Süden und steuern nunmehr direkt das Stadtzentrum von Amman an, wo sich auf einem der höchsten Hügel der Stadt mit der Zitadelle, eines der beliebtesten Anlaufziele aller Besucher der Hauptstadt, befindet. Ein aussichts- und informationsreicher Rundweg schließt hier unseren ersten Besichtigungstag ab. Die Zitadelle gleicht einem riesigen Freiluftmuseum und legt nicht nur Zeugnis ab für eine bis in die Steinzeit zurückreichende Prägung der Stadt durch unterschiedlichste Kulturen, sondern bietet darüber hinaus beeindruckende Rundumblicke auf die Hauptstadt Jordaniens. Mit dem Herkulestempel haben hier wiederum die Römer bleibende Spuren hinterlassen. Im Vordergrund sind noch Fragmente von Hand und Ellenbogen einer kolossalen Marmorstatue der römischen Gottheit zu sehen. Etwas weiter oberhalb befinden sich die Ruinen eines Gebäudekomplexes aus dem islamischen Mittelalter. Es handelt sich um eine arabische Burgfestung aus dem 8. Jahrhundert, in der einst die Statthalter der Umayyaden-Kalifen residierten. Im Außenbereich der Festung befinden sich ehemalige Wohngebäude, die Überreste einer Moschee sowie eine der Wasserbevorratung dienende Zisterne. Mit einem letzten Blick auf die Stadt und das römische Theater beenden wir einen beeindruckenden ersten Besuchstag.